Möchtegern-Drache, apparent rari nantes in Ge Ist ja gut, ihr könnt euren mächtigen Zauber wieder einpacken. Ich will euch nichts Böses. Das ist nur ein Trick. Ihr werdet meine Trommelfelle stehlen, während ich schlafe. Göttlicher, gib mir Geduld. Ja, der Drache schreckt vor meiner Macht zurück. Ich bin unbesiegbar. Ich bin das Walross. Habt ihr irgendwas Nützliches zu verkaufen? Nein, warte. Wer genau seid ihr? Obgleich der Letzte nicht der Kleinste. Nein, aber ich will meine Suppe. Ich frage mich, wofür diese große Kessel gut sein soll. Wiffern. Ah, köstliche Wiffernsuppe. Aber ich will das Nonplusultra. Bringt mir ein Wiffernei, Echsenkönig, dann gebe ich euch Meister Blinky. Ja! Rauf bis auf die Spitze mit euch. Nochmal, wer genau seid ihr? Der Sklave des Meisters, der Meister der Maus. Er ist den ganzen Tag oben in seinem Turm, aber ist ohne mich gegangen. Der andere hat mich rausgeworfen, obwohl ich ihm in die Knöchel gebissen habe. Sagt ihr mir damit, dass ihr wirklich Maxos gedient habt? Maxos, der Große, ein langes, langes Leben hat er mir gegeben. Wer ist Meister Blinky? Er ist ein ganz schlauer. Klick, und die Truhe ist auf. Klick, und die Truhe ist zu. Hab ihn mit meinen eigenen Zähnen gemacht. Sie haben geglänzt. Jetzt sind alle alt und gelb. Rauf bis auf die Spitze. Könnt ihr euch etwas genauer ausdrücken? Der Wifferngipfel! Was für eine Aussicht! Wenngleich es Feuer herabregnet. Habt ihr einen Wasserschirm? Habt ihr irgendwas Nützliches zu verkaufen? Auf jeden Fall, wenn ihr mit Löffeln bezahlt. Löffel, nein. Oi. Ah, Becher. Ja, in dem Fall nicht, hä? Hübsch. Ja. Hübsch. Komischer Vogel, hä? Wo bin ich hier? Schrein, Strand. Noch nicht. Stirb! Ah. Ein weiterer Gegenstand für meine Sammlung. Ich kann nicht. Fuck! Wäre merkwürdig hier. Oh, was bist du für ein? Quests über Quests. Alter Leichenanbeter. Seid ihr gekommen, um mich wieder zu verspotten? Lycan? Ich bin nicht Lycan, ganz und gar nicht. Oh, vergebt mir, Fremder. Außer ihnen habe ich so lange niemanden mehr gesehen. Wie der Wind bräuchte, um diese Felsen zu zermahlen. Wer seid ihr? Mein Name ist Jona und ich bin Fischer. Warum will Lycan euch verspotten? Vor langer Zeit wurden meine Besatzung und ich von Mogadik angegriffen. Dem größten und grausamsten Wal, der jemals die Meere terrorisiert hat. Er versenkte unser Schiff und verschlang uns, als wären wir Makrelen. Mein Geist gelangte jedoch zurück zur Küste und hier sitze ich nun seit diesem Tag, um ihn zu fangen. Mit dieser Rute? Ja, du bist super. Manchmal kommt Lycan, um mich zu verhöhnen, aber das kümmert mich nicht. Ich werde keine Ruhe finden, bis ich diesen Wal gefangen habe. Denkt ihr nicht, Mogadik könnte schon lange tot sein? Er ist mehr Dämon als Wal. lebt wahrscheinlich genauso lange wie diese abscheulichen Kreaturen. Eines Tages wird er anbeißen. Er muss einfach. Er muss. Warum muss der Wal anbeißen? Er hat mir etwas weggenommen. Nein, ich will nicht darüber reden. Tut mir leid. Aber ich muss es zurückbekommen. Ich werde es zurückbekommen. Wie seid ihr auf dieser Insel gelandet? Als mein Geist aus dem Magen des Wals entkommen konnte, irrte ich lange Zeit durch den Ozean. Ich sah riesige Wüsten und Gebirgszüge, verloren geglaubte Städte und vergessene Kulturen. Eines Tages stieß ich auf einen riesigen Berg, der majestätisch über dem Meeresgrund thronte. Ich kletterte und kletterte, bis ich endlich die Wasseroberfläche erreichte. Und so gelangte ich auf die Wächterinsel, Quelle der Drachenmagie und Spielwiese eines irren Nekromanten. Habt ihr zufällig eine seltsame Frau gesehen? Ich habe sie gesehen, aber sie kommt nicht zu mir. Schließlich bin ich tot und daher nicht von Interesse für sie. Okay. Ich muss gehen, viel Glück. Wünsche ich euch auch. Was? Okay. Können wir mal weiter schauen. Da wird es wahrscheinlich noch übel viel Quests haben. Sieht nicht schön aus hier. Wow, was ist denn da? Nimm das! Ha, beide schon da. Beweint wird mein Grab vom heulenden Wind, doch Frieden ich nur in Stille find. Dieses Grab ist wichtig, das spüre ich. Haltet die Augen nach einem Zauber auf, der den Wind zu zähmen vermag. Ah. Wusch. Und wusch. Und kabusch. Ah, die gehen ja wieder raus. Ah, darum Wind zu zähmen vermag. Okay, ich habe schon verstanden. Ja. Ja, komm. Hey, das Schwert ist echt legendär. Ey. Du musst nicht weglaufen, es ist schon gut. Es ist schon gut. Was bist du für ein? Quests? Greift er mich jetzt an? Tut mir nichts, Menschenwesen. Ich bin euch nicht feindlich gesonnen, anders als meine Artgenossen. Nichts für ungut, aber ihr verbreitet einen gar absonderlichen Geruch. Und anders als eure Artgenossen riecht ihr schlimmer als die einzige Unterhose eines... Was könnt ihr mir über eure Rasse sagen? Wir sind allgemein als Drachenelfen bekannt. Eine von den Drachen persönlich geschaffene Rasse. Sie wollten ihre Insel von Wesen beschützen lassen, die so stark und furchterregend sind wie sie selbst, jedoch weniger intelligent. Die zu dieser Zeit noch junge Rasse der Elfen schien ihnen als geeignet. Und so kam es zu der Kreuzung. Sie scheinen nicht nur wenig intelligent zu sein, sondern auch ziemlich roh. Das war nicht immer so. Lykens grausame Herrschaft verunreinigte ihr Wesen. Aber ich sah, was passiert war, und zog mich in meine Höhle zurück, wo ich Weisheit in Büchern und Stille fand. Also lasst mich euch erneut versichern, ich stelle keine Gefahr für euch dar. Ich bin nicht wie die anderen Drachenelfen. Nichts für ungut, aber ihr verbreitet einen gar absonderlichen Geruch. Ah ja, entschuldigt bitte. Das ist meine Wimmernsalbe. Warum verwendet ihr eine derart übelriechende Salbe? Ich trage diese Salbe immer auf, bevor ich mich auf die Eiersuche begebe. Ich liebe Wiffern-Omelette am frühen Morgen. Nun, ich versuche, ein Wyvernei zu finden, und da würde mir etwas von der Salbe sehr gelegen kommen. Ich gebe euch gerne etwas davon ab, wenn ihr mir einen kleinen Gefallen tut. In Ordnung, lasst hören. Ich hause in einer kleinen Höhle, aber aus irgendeinem Grund wird sie seit kurzem von Geistern heimgesucht. Ich gebe zu, dass sie mir Angst machen. Erledigt sie und die Salbe gehört euch. Könnt ihr mir mehr über diese Wyvern sagen? Sie kamen, nachdem unsere Drachenlords fortgegangen waren. Die Verteidigung ihres Territoriums gehört zu ihren bekanntesten Merkmalen. Sie greifen jeden an, der sich ihren Nestern nähert. Aus diesem Grund benutze ich natürlich die Salbe. Außerdem sammeln sie alles, was sie finden können. Besonders Dinge, die in der Sonne glitzern. Ich wette, sie haben schon einen Schatz angehäuft. Wahre Reichtümer für den Finger, sofern man rankommt. Lebt wohl. Ja, also. Wow, was? Was mache ich dir da unten? Was sind denn für die? Stöhn! Stöhn! Ich tue jetzt gerade wieder ein bisschen im Level auf. Was? Fossilerz an? Ah, ein weiterer Gegenstand für meine Sammlung. Ja! Hey, ihr sind schon schräg gewesen. Ich kann nicht. Stirb! Gut. Hä? Ja, das ist ja klar. Oh, da hat es einen verdrückt. He? Sehen schon sexy aus, die Uhrsteine, obwohl ich einfach immer noch nicht weiss, wie ich die so benutzen, aber das ist eine andere Geschichte. Los! Gut, hätten wir das auch schon gemacht. Gehen wir wieder zurück. Hey. Ihr seid zurück, die Geister sind weg. Aus meinem Schrank und unter meinem Bett. Die Geister werden euch nicht mehr belästigen. Gut gemacht. Endlich komme ich wieder zur Ruhe. Moment mal, mein Edelstein. Tut mir leid, ich konnte nicht widerstehen. Hier habt ihr ihn wieder. Ja, ein schönes kleines Ding. Gebt ihn zurück. Ist ja gut, nur die Ruhe hier. Der gehört jetzt mir, muss euch wohl... komm, gib mir. Gut. Ich hänge sehr an ihm. Hier die Wimmernsalbe. Viel Glück. Danke. Oh. Oh. Nein, natürlich nicht. Magie-Rüstungswert ist Bullshit. Hä? Nehmen wir das da. Ja. Wey! Und nun? Aha, wieder 1000 Wege. Ey. Ja. Yeah, ich stinke. Und was kommt jetzt auf mich zu? Ah, sind das die huren Vögel, hä? Zitter! So, komm, zeig dich. Ja, das sind die. Wow. Ah, da hat's Eier. Kann ich die nicht nehmen? Müssen wir wieder ganz rauf? Ja. Los, kommt! Oh, was für fette Eier. Hä? Ja, und für was muss ich jetzt so stinken? Ja, komm mit. Die kommen ja gar nicht. Hm. Wow, Scheiße! Ah, gut. Ach! Na. Ah, Kacke. Schwimmen, schwimmen. Tralalala. Hallo?